Willkommen zu dieser Erkundung der reichen Geschichte und des fortwährenden Kampfes des Oromo-Volkes. Um ihren Kampf für Freiheit wirklich zu verstehen, müssen wir zunächst die kolonialen Strukturen untersuchen, die ihre Vergangenheit geprägt haben und ihre Gegenwart weiterhin bestimmen. Während Kolonialismus oft mit der europäischen Expansion in Afrika und Asien in Verbindung gebracht wird, existierte er auch innerhalb Äthiopiens in Form des abessinischen Kolonialismus. Dieses Herrschaftssystem unterdrückte die Oromo und andere indigene Völker über ein Jahrhundert lang. Diese Dokumentation untersucht die historischen Wurzeln des abessinischen Kolonialismus und seine nachhaltigen Auswirkungen auf die Oromo-Nation. Wir werden die politischen, wirtschaftlichen, sozialen und psychologischen Dimensionen dieser Kolonialherrschaft erforschen und die Widerstandsfähigkeit des Oromo-Volkes in seinem Streben nach Selbstbestimmung untersuchen, indem wir die Entwicklung ihres Kampfes verfolgen, von den frühen Widerstandsbewegungen bis zum Aufstieg moderner nationalistischer Bewegungen und dem von der Jugend angeführten Kiro-Aufstand. Werden wir den ungebrochenen Geist eines Volkes enthüllen, das entschlossen ist, seine Identität zurückzugewinnen und seine Rechte durchzusetzen. Begleiten Sie uns, während wir die Vergangenheit nachzeichnen, die Gegenwart analysieren und eine Zukunft entwerfen, in der Gerechtigkeit und Freiheit für die Oromo-Nation vollständig verwirklicht sind. Kolonialismus ist eine Praxis, durch die eine mächtige Nation die Kontrolle über ein fremdes Gebiet erlangt und dessen Ressourcen und Bevölkerung zum Vorteil der Kolonialmacht ausbeutet. Diese Kontrolle kann sich in verschiedenen Formen manifestieren, darunter direkte Herrschaft, wirtschaftliche Dominanz und kulturelle Auferlegung. Der Prozess beinhaltet oft die Unterwerfung und Marginalisierung der lokalen Bevölkerung, was zu erheblichen Störungen der einheimischen Kulturen, Sozialstrukturen und Wirtschaften führt. Historisch wird Kolonialismus am häufigsten mit europäischen Mächten wie Großbritannien, Frankreich und Spanien in Verbindung gebracht. Diese Nationen dehnten ihre Imperien vom 15. bis zum 20. Jahrhundert über Afrika, Asien und Amerika aus. Diese kolonialen Unternehmungen wurden von einer Kombination aus wirtschaftlichen Interessen, strategischen Erwägungen und dem Glauben an die kulturelle Überlegenheit der Kolonialmächte angetrieben. Kolonialismus ist jedoch nicht auf die Vergangenheit oder allein auf europäische Mächte beschränkt. Moderne Formen des Kolonialismus können innerhalb zeitgenössischer Staaten beobachtet werden, wo dominante Gruppen marginalisierten Gemeinschaften ihren Willen aufzwingen. Ein Beispiel dafür ist der abessinische Kolonialismus in Äthiopien. Wir werden im Folgenden im Detail sehen, wie der abessinische Kolonialismus unausgesprochene Regeln und Politiken durchgesetzt hat, die indigene Bevölkerungsgruppen marginalisieren und soziale und wirtschaftliche Ungleichheiten aufrechterhalten. Das Skript ist vollständig, flüssig und kohärent. Es definiert effektiv Kolonialismus, liefert historischen Kontext und verbindet vergangene Praktiken mit modernen Beispielen, wobei ein logischer Ablauf erhalten bleibt. Um die Tiefe des Oromo-Kampfes vollständig zu erfassen, ist es wichtig, die verschiedenen Formen und Methoden des Kolonialismus sowie die unausgesprochenen Regeln, die sie bestimmten, zu verstehen. Jede Form und Methode des Kolonialismus hat die Erfahrungen der kolonisierten Nationen auf einzigartige Weise geprägt, oft nach ungeschriebenen Richtlinien. Erstens: Der Siedlerkolonialismus beinhaltet die Errichtung permanenter Siedlungen und die Vertreibung der indigenen Bevölkerung. Eine unausgesprochene Regel war, das Land als leer oder ungenutzt zu bezeichnen. Diese Form war in Amerika und Australien weit verbreitet und führte zum beinahe vollständigen Aussterben der einheimischen Kulturen und Gesellschaften. Zweitens: Der Ausbeutungskolonialismus konzentriert sich auf die Gewinnung von Ressourcen ohne nennenswerte Besiedlung. Die unausgesprochene Regel war, den Profit zu maximieren und gleichzeitig die Investitionen in die lokale Bevölkerung zu minimieren. Diese Methode stützt sich stark auf Zwangsarbeit und wurde insbesondere im Kongo unter belgischer Herrschaft angewandt. Drittens:
Der interne Kolonialismus ist eine weitere Form, bei der eine dominante nationale oder politische Gruppe innerhalb einer Region andere Gruppen unterwirft. Die unausgesprochene Regel war, die Kontrolle durch systematische Marginalisierung zu behalten. Dies ist besonders relevant für unsere Diskussion über den abessinischen Kolonialismus, bei dem das abessinische Regime seine Nachbarländer gewaltsam annektierte und Nationen wie die Oromo, Sidama, Wolaita und viele andere unterwarf. Viertens. Der Neokolonialismus stellt eine modernere Form der Kontrolle dar, bei der die wirtschaftliche und politische Dominanz auch nach der formalen Unabhängigkeit fortbesteht. Die unausgesprochene Regel hier ist, den Einfluss durch wirtschaftliche Abhängigkeiten aufrechtzuerhalten. Dies wird oft durch multinationale Konzerne und Abhängigkeiten von Auslandshilfe erreicht, wodurch sichergestellt wird, dass ehemalige Kolonien wirtschaftlich von ihren ehemaligen Kolonialherren abhängig bleiben. Das Verständnis dieser Formen des Kolonialismus und ihrer unausgesprochenen Regeln hilft uns, das Gesamtbild davon zu sehen, wie Herrschaft und Ausbeutung systematisch durchgesetzt wurden und die soziopolitischen Landschaften der kolonisierten Regionen geprägt haben. Das fortdauernde Erbe des Kolonialismus ist in der postkolonialen Landschaft deutlich sichtbar, da ehemals kolonisierte Nationen weiterhin mit den langfristigen Folgen zu kämpfen haben. Ungeschriebene Gesetze, oft von Kolonialmächten auferlegt, haben diese Gesellschaften nachhaltig geprägt. Politisch gesehen hat die Kolonialherrschaft einheimische Regierungsstrukturen demontiert, was zu schwachen Nationalstaaten führte, die ein autoritäres Erbe übernahmen. Diese ungeschriebenen Gesetze der Regierungsführung haben die Instabilität verewigt. Wirtschaftlich hat die koloniale Ausbeutung viele afrikanische Nationen abhängig von der Rohstoffförderung und den globalen Marktschwankungen gemacht, was Unterentwicklung und wirtschaftliche Anfälligkeit fördert. Das ungeschriebene Gesetz der wirtschaftlichen Abhängigkeit behindert weiterhin den Fortschritt. Sozial haben die Kolonisatoren ihre Sprachen, Religionen und kulturellen Normen aufgezwungen, was zu kultureller Entfremdung und der Erosion des indigenen Wissens geführt hat. Diese ungeschriebenen kulturellen Regeln haben Identität und Erbe tiefgreifend beeinflusst. Psychologisch wurden die Kolonisierten oft mit Minderwertigkeitskomplexen indoktriniert und verinnerlichten rassistische Ideologien, die ihre Kulturen abwerteten. Die ungeschriebene Regel der Rassenhierarchie hat nachhaltige psychologische Auswirkungen. Die Auswirkungen des Kolonialismus auf die kolonisierten Nationen sind tiefgreifend und dauerhaft, darunter Verlust der Souveränität, traditionelle Regierungsstrukturen wurden demontiert und durch fremde Systeme ersetzt, die oft die Beteiligung der Indigenen ausschlossen. Schwache Nationalstaaten. Postkoloniale Grenzen ignorierten ethnolinguistische Realitäten, was zu Instabilität und Konflikten führte. Autoritäres Erbe. Viele afrikanische Nationen erbten repressive koloniale Verwaltungsstrukturen, die nach der Unabhängigkeit fortbestanden. Rohstoffförderung. Die afrikanischen Volkswirtschaften wurden so strukturiert, dass sie der europäischen Industrialisierung dienten, mit geringen Investitionen in die lokale Entwicklung. Abhängigkeit von Monokulturen. Kolonisierte Volkswirtschaften wurden zur Abhängigkeit von Einzelkulturen oder Einzelrohstoffen gezwungen, was sie anfällig für globale Marktschwankungen machte. Unterentwicklung. Die Kolonialpolitik behinderte die Industrialisierung und hielt Afrika von den westlichen Volkswirtschaften abhängig. Erosion des indigenen Wissens. Traditionelle Bildung, Medizin und Regierungsführung wurden abgewertet und durch europäische Modelle ersetzt. Kulturelle Entfremdung. Europäische Sprachen, Religionen und Lebensstile wurden aufgezwungen, was zu Identitätskrisen führte. Ethno-linguistische Konflikte. Die Kolonialmächte schufen künstliche Spaltungen und Hierarchien zwischen den Gruppen, was die Spannungen nach der Unabhängigkeit förderte. Minderwertigkeitskomplex. Kolonisierte Menschen wurden oft rassistischen Ideologien ausgesetzt, die sie als minderwertig darstellten. Westlich geprägtes Weltbild. Die Vorstellung, dass Fortschritt durch westliche Werte definiert wird, prägt weiterhin die postkolonialen Entwicklungsmodelle.
Für das Oromo-Volk hat sich der Kolonialismus auf eine spezifische und tiefgreifende Weise manifestiert. Durch den Kolonialismus, der von abessinischen Herrschern, insbesondere ab dem späten 19. Jahrhundert, fortgeführt wurde. Das Verständnis dieser Auswirkungen ist entscheidend für die Anerkennung der Herausforderungen, denen sich die Oromo und andere kolonisierte Nationen in ihrem Streben nach Selbstbestimmung und Befreiung gegenübersehen. Im nächsten Abschnitt werden wir uns mit den spezifischen Kämpfen des Oromo-Volkes befassen und untersuchen, wie der abessinische Kolonialismus ihren Kampf für die Freiheit geprägt hat. Der abessinische Kolonialismus bezieht sich auf die systematische Unterwerfung und Ausbeutung der Oromo und anderer Gruppen. Dies begann im späten 19. Jahrhundert mit der brutalen Eroberung Oromias durch Menelik II., unterstützt durch europäische Waffen und Unterstützung. Die Oromo wurden unterworfen. Erstens. Landenteignung. Oromo-Land wurde beschlagnahmt und an abessinische Siedler vergeben, was die traditionellen landwirtschaftlichen Praktiken und Lebensgrundlagen störte. Zweitens. Kulturelle Unterdrückung. Afan Oromo, die Sprache der Oromo, wurde verboten und die religiösen Praktiken der Oromo wurden unterdrückt und durch die Einführung von Amharisch und orthodoxem Christentum ersetzt. Drittens. Politische Marginalisierung. Die Oromo wurden von der Regierungsführung ausgeschlossen und das traditionelle Gada-A-System wurde von den abessinischen Herrschern untergraben. Viertens. Wirtschaftliche Ausbeutung. Die riesigen natürlichen Ressourcen Oromias, wie Kaffee, Gold und Vieh, wurden ausgebeutet, ohne der lokalen Bevölkerung zu nützen. Fünftens. Gewalt und Unterdrückung. Aufstände und Widerstand wurden mit brutaler Repression begegnet, wie die Massaker von Anole und Chalanco. Der koloniale Charakter der abessinischen Herrschaft setzt sich bis heute fort, da die äthiopische Regierung weiterhin darauf konzentriert ist, die Kontrolle über Oromia und andere marginalisierte Regionen zu behalten. Obwohl sowohl der europäische als auch der abessinische Kolonialismus Ähnlichkeiten in ihrer unterdrückenden und ausbeuterischen Natur aufweisen, unterscheiden sie sich erheblich in ihren Methoden, ihrem Umfang und ihren Auswirkungen. Im Folgenden finden Sie einen erweiterten Vergleich von 7 wesentlichen Unterschieden zwischen den beiden Kolonialsystemen. Erstens. Geografische Reichweite. Europäische Mächte wie Großbritannien, Frankreich, Portugal, Belgien und Spanien dehnten ihre Kolonialherrschaft über weite Gebiete in Afrika, Asien und Amerika aus. Der abessinische Kolonialismus beschränkte sich auf das Horn von Afrika und umfasste verschiedene Nationen wie Oromia, Sidama und Wolaita. Zweitens. Rassische Rechtfertigung. Die europäischen Kolonialmächte stützten sich auf den wissenschaftlichen Rassismus, um die Überlegenheit der Weißen zu rechtfertigen. Abessinische Herrscher rechtfertigten ihre Expansion durch ethnische und religiöse Überlegenheit. Drittens. Wirtschaftliches Ziel. Der europäische Kolonialismus konzentrierte sich auf die Rohstoffförderung und globale Handelsnetzwerke. Der abessinische Kolonialismus stützte sich auf Landraub, Zwangsarbeit und feudale Ausbeutung. Viertens. Kulturelle Auswirkungen. Die europäischen Mächte zwangen den Kolonisierten ihre Sprachen, Religionen und Bildungssysteme auf. Abessinische Herrscher zwangen die amharische Sprache, das orthodoxe Christentum und die abessinische Kultur auf. Fünftens. Regierungsführung. Die europäischen Mächte verwendeten unterschiedliche Regierungsmodelle, die auf ihren strategischen Interessen beruhten. Die abessinische Kolonialherrschaft war geprägt von militärischer Besatzung und zentralisierter autoritärer Kontrolle. Sechstens. Wissens- und Technologietransfer. Der europäische Kolonialismus ermöglichte den Wissens- und Technologietransfer, wenn auch ausbeuterisch. Der abessinische Kolonialismus bot keinen solchen Wissenstransfer und trug nichts außer militärischer Dominanz und Besteuerung bei. Siebtens. Ende des Kolonialismus. Die meisten europäischen Kolonien erlangten im 20. Jahrhundert durch antikoloniale Kämpfe ihre Unabhängigkeit. Die abessinische Kolonialherrschaft ist nicht beendet, Nationen wie Oromia stehen immer noch unter äthiopischer Herrschaft.
Zusammenfassend lässt sich sagen, dass der europäische und der abessinische Kolonialismus zwar die Kernmerkmale von Herrschaft und Ausbeutung teilen, sich ihre Methoden und Auswirkungen jedoch erheblich unterscheiden. Der Kampf gegen den abessinischen Kolonialismus ist nach wie vor ungelöst, was ihn zu einem einzigartigen Fall eines andauernden Kolonialsystems in der modernen Welt macht. Das Oromo-Volk hat einen langwierigen Kampf für Freiheit geführt, mit dem Ziel der Selbstbestimmung, der kulturellen Wiederbelebung und der wirtschaftlichen Unabhängigkeit von der abessinischen Kolonialherrschaft. Dieser Kampf hat sich über mehrere Phasen entwickelt, geprägt von Widerstand, politischem Aktivismus und Massenmobilisierung. Nach der Eroberung Oromias durch Menelik II. Im späten 19. Jahrhundert leisteten verschiedene Oromo-Regionen sporadischen Widerstand, wurden aber letztendlich durch die überlegene Feuerkraft der abessinischen Truppen unterworfen. Das Naften-Yaa-Gabba-System zwang die Oromo-Bauern zur Knechtschaft unter abessinischen Siedlern, zerstörte die sozialen Strukturen der Oromo und errichtete ein unterdrückerisches Landbesitzsystem. Trotz der brutalen Unterwerfung setzte sich der lokalisierte Widerstand durch Guerillakriege und Bemühungen zur Erhaltung der Kultur fort. In den 1960er Jahren entstand eine nationalistische Bewegung, in der Intellektuelle und Aktivisten begannen, die Identität der Oromo zu artikulieren und Autonomie zu fordern. Die Mecha-Tulama-Vereinigung, die Anfang der 1960er Jahre gegründet wurde, spielte eine entscheidende Rolle bei der Mobilisierung des Oromo-Bewusstseins und der Einforderung sozioökonomischer Rechte für das Oromo-Volk. Ihre Aktivitäten wurden jedoch bald vom kaiserlichen Regime verboten. Die Gründung der Oromo-Befreiungsfront, OLF, im Jahr 1973 markierte die Formalisierung des Oromo-Befreiungskampfes. Die OLF formulierte die Vision eines unabhängigen Oromia und beteiligte sich am bewaffneten Kampf gegen aufeinanderfolgende äthiopische Regime. Trotz heftiger Repressionen durch das Derg-Regime 1974–1991 gewann der Oromo-Nationalismus durch geheime politische Organisation, die Verbreitung oromosprachiger Literatur und militärischen Widerstand in ländlichen Gebieten an Bedeutung. Der Fall des Derg-Regimes im Jahr 1991 eröffnete den politischen Akteuren der Oromo eine Chance. Der Zusammenbruch des Derg-Regimes im Jahr 1991 führte zur Bildung der Revolutionären Demokratischen Volksfront Äthiopiens, EPRDF, einer Koalition, in der die Volksbefreiungsfront von Tigray, TPLF, die dominierende Kraft war. Die OLF beteiligte sich an der Übergangsregierung, geriet aber bald mit der EPRDF wegen der politischen Dominanz und des Rechts auf Selbstbestimmung in Konflikt. Nach militärischen Konfrontationen wurde die OLF 1992 ins Exil gezwungen, was zu einer Zeit der politischen Marginalisierung führte. Trotz dieses Rückschlags setzte sich der politische Aktivismus der Oromo sowohl durch bewaffneten Kampf als auch durch legale Opposition fort. Die Einrichtung des Regionalstaates Oromia im Rahmen des ethnolinguistischen Föderalismussystems Äthiopiens brachte eine nominelle Anerkennung der Oromo-Identität, führte aber nicht zu echter Autonomie. Die regierende EPRDF kontrollierte die regionale Regierungsführung streng, unterdrückte abweichende Meinungen und behielt die faktische abessinische Dominanz bei. Von den späten 1990er bis zu den frühen 2010er Jahren suchten verschiedene politische Parteien der Oromo, wie die Oromo Federalist Democratic Movement, OFDM, und der Oromo People's Congress, OPC, ihren politischen Platz innerhalb des eingeschränkten äthiopischen Wahlsystems. Systematische Repression, Wahlbetrug und Massenverhaftungen von Oppositionsführern der Oromo verhinderten jedoch eine sinnvolle Beteiligung. Während dieser Zeit blieben die Oromo politisch marginalisiert, obwohl die kulturellen und sprachlichen Rechte mit der Verbreitung von Afaan-Oromo-Medien und Bildungseinrichtungen begrenzte Fortschritte machten. Die Oromo-Proteste von 2014–2018, angeführt von den Kheru, Oromo-Jugendbewegung, markierten eine bedeutende Veränderung im Kampf. Die Proteste, die ursprünglich durch den Masterplan für Addis Abeba, der die Vertreibung von Oromo-Bauern drohte, ausgelöst wurden, eskalierten schnell zu einer breiteren Bewegung gegen politische Repression,
und wirtschaftliche Marginalisierung. Die Proteste, die Millionen von Menschen in ganz Oromia mobilisierten, setzten die äthiopische Regierung unter Druck und führten 2018 zum Rücktritt von Premierminister Haile Mariam Desalegn. Der Aufstieg von Abiy Ahmed, einem Oromo von Geburt, wurde zunächst als Sieg für den Kampf der Oromo angesehen. Seine Amtszeit war jedoch geprägt von einer Machtkonsolidierung, einem harten Durchgreifen gegen politische Organisationen der Oromo und der Unterdrückung abweichender Meinungen. Die anhaltende Inhaftierung von Oppositionsführern der Oromo, die Militärkampagnen in Oromia und die Demontage föderalistischer Strukturen haben viele dazu veranlasst, seine Führung als Verrat an den Zielen der Oromo zu betrachten. Bis heute ist der Kampf der Oromo ungelöst, mit anhaltendem politischen und bewaffneten Widerstand gegen die Zentralregierung. Die Bewegung entwickelt sich weiter, passt sich neuen politischen Realitäten an und behält gleichzeitig ihre Kernforderungen nach Selbstbestimmung, Gerechtigkeit und einem Ende der abessinischen Herrschaft bei. Trotz anhaltender Unterdrückung hat der Oromo-Kampf bedeutende Erfolge erzielt und die soziopolitische und kulturelle Landschaft Äthiopiens und darüber hinaus geprägt. Diese Errungenschaften repräsentieren die Widerstandsfähigkeit des Oromo-Volkes in seinem Streben nach Selbstbestimmung, Gerechtigkeit und Gleichheit. Einer der bedeutendsten Siege des Oromo-Kampfes ist die Wiederbelebung und Anerkennung der Oromo-Identität. Afan Oromo, einst von der offiziellen Nutzung ausgeschlossen, ist heute eine der Arbeitssprachen Äthiopiens. Es wurde zur Amtssprache Oromias erklärt und wird zunehmend in Regierung, Medien und Bildung verwendet. Darüber hinaus wurden kulturelle Institutionen, Traditionen und Feste der Oromo wiederbelebt, was ein starkes Gefühl der Identität stärkt. Das jährlich stattfindende Irreecha-Festival, das in der Vergangenheit unterdrückt wurde, hat wieder an Bedeutung gewonnen und zieht Millionen von Teilnehmern an. Oromo-Musik, Literatur und Medien florieren und festigen die kulturelle Renaissance der Oromo-Nation. Der Oromo-Kampf hat auch bedeutende politische Erfolge erzielt, insbesondere durch die Mobilisierung der Bevölkerung. Die Kero-Bewegung, die hauptsächlich aus jungen Oromo besteht, spielte eine Schlüsselrolle beim Abbau der etablierten politischen Strukturen des EPRDF-Regimes. Von 2014 bis 2018 zwangen die anhaltenden Proteste, die von den Kero organisiert wurden, die äthiopische Regierung zu umfassenden politischen Reformen. Oromo-Parteien haben trotz systematischer Unterdrückung an Sichtbarkeit gewonnen. Obwohl weiterhin Herausforderungen bestehen, hat der Oromo-Kampf gezeigt, dass die Bevölkerung Oromias sich effektiv organisieren, Widerstand leisten und die nationale politische Dynamik beeinflussen kann. Die Oromo-Sache hat internationale Aufmerksamkeit erlangt, vor allem dank der Oromo-Diaspora. Aktivisten, Wissenschaftler und Interessenvertretungen haben eine entscheidende Rolle dabei gespielt, das Bewusstsein für Menschenrechtsverletzungen und die politische Marginalisierung des Oromo-Volkes zu schärfen. Internationale Menschenrechtsorganisationen haben die Unterdrückung durch die äthiopische Regierung dokumentiert und darüber berichtet, was zu einer verstärkten globalen Kontrolle geführt hat. Diaspora-Gemeinden haben auch erfolgreich Lobbyarbeit bei ausländischen Regierungen und internationalen Organisationen betrieben, um die Notlage des Oromo-Volkes anzuerkennen und zu beheben. Die Interessenvertretung der Oromo hat zu Diskussionen in Gremien wie den Vereinten Nationen, dem US-Kongress und dem Europäischen Parlament geführt, wodurch der Kampf auf der globalen Bühne sichtbarer geworden ist. Wirtschaftlicher Fortschritt ist ein weiterer wichtiger Erfolg des Oromo-Kampfes. In den letzten Jahrzehnten sind Oromo-Unternehmen, Genossenschaften und Finanzinstitute entstanden, die dazu beitragen, die Abhängigkeit vom äthiopischen Staat zu verringern. Die Gründung von Finanzinstituten wie der Cooperative Bank of Oromia und der Oromia International Bank hat wirtschaftliche Möglichkeiten für Oromo-Unternehmer und Gemeinden geschaffen. Das Wachstum von Handel und Gewerbe innerhalb Oromias hat ebenfalls zur wirtschaftlichen Stärkung des Oromo-Volkes beigetragen. Fortschritte in der Landwirtschaft und Investitionen in lokale Industrien haben die wirtschaftliche Selbstversorgung gestärkt.
Trotz anhaltender struktureller Herausforderungen signalisieren diese Entwicklungen eine Bewegung hin zu größerer wirtschaftlicher Unabhängigkeit für die Oromo-Nation. Während der Kampf für Selbstbestimmung und Gerechtigkeit weitergeht, hat die Oromo-Bewegung bedeutende Erfolge bei der kulturellen Wiederbelebung, der politischen Mobilisierung, der internationalen Anerkennung und der wirtschaftlichen Stärkung erzielt. Diese Errungenschaften zeigen die Widerstandsfähigkeit und Entschlossenheit des Oromo-Volkes, seine Rechte zurückzufordern und seine Zukunft zu gestalten. Der Kampf für volle politische und wirtschaftliche Autonomie ist jedoch noch nicht abgeschlossen und erfordert weiterhin Wachsamkeit, Organisation und Interessenvertretung. Trotz bedeutender Fortschritte steht das Oromo-Volk in seinem Streben nach Freiheit, Selbstbestimmung und Gerechtigkeit weiterhin vor zahlreichen Herausforderungen. Diese Herausforderungen ergeben sich aus systematischer politischer Unterdrückung, wirtschaftlicher Ausbeutung, staatlicher Gewalt und internen Spaltungen. Der äthiopische Staat unterdrückt systematisch die politische Beteiligung der Oromo. Oromo-Führer und Aktivisten werden häufig unter falschen Anschuldigungen verhaftet, inhaftiert oder ermordet. Politische Organisationen, die sich für die Selbstbestimmung der Oromo einsetzen, sind ständigen Repressionen ausgesetzt. Wahlen in Äthiopien bleiben unfrei und unfair, und Oromo-Parteien werden systematisch an den Rand gedrängt. Weit verbreitete Zensur und Überwachung von Aktivisten untergraben die Fähigkeit des Oromo-Volkes, seine Forderungen zum Ausdruck zu bringen. Die äthiopische Regierung setzt Militärgewalt ein, um den Widerstand der Oromo zu unterdrücken, insbesondere im ländlichen Oromia. Berichte über außergerichtliche Tötungen, gewaltsames Verschwindenlassen und gewaltsame Niederschlagungen friedlicher Proteste sind weit verbreitet. Militäroperationen gegen Oromo-Gemeinden haben zur Vertreibung Tausender geführt. Oromia, die größte und ressourcenreichste Region Äthiopiens, bleibt wirtschaftlich marginalisiert. Trotz seiner enormen Ressourcen fließen die Gewinne hauptsächlich an den äthiopischen Staat und ausländische Konzerne. Landraub durch regierungsnahe Investoren hat unzählige Oromo-Bauern vertrieben. Das äthiopische Regime hat lange Zeit die Spaltungen innerhalb der Oromo-nationalistischen Bewegung ausgenutzt. Unterschiede in Ideologie und Strategie haben zu einer Fragmentierung geführt, welche die Wirksamkeit der Bewegung verringert. Der äthiopische Staat übt eine erhebliche Kontrolle über die Medienberichterstattung aus und bringt unabhängige Oromo-Stimmen zum Schweigen. Oromo-Medien sind Zensur, Schließungen und gezielten Angriffen auf Journalisten ausgesetzt. Internet-Blackouts und Kommunikationseinschränkungen verhindern die Verbreitung von Informationen über staatliche Gewalt. Staatlich kontrollierte Medien stellen die Forderungen der Oromo als extremistische Bedrohungen dar und schüren Desinformationskampagnen. Diese Herausforderungen unterstreichen den tief verwurzelten Charakter des kolonialen Erbes Äthiopiens über Oromia. Die Bewältigung dieser Herausforderungen erfordert anhaltenden Widerstand, strategische Einheit und kontinuierliche internationale Fürsprache. Der Kampf für die Freiheit der Oromo ist noch nicht vorbei, und es müssen verschiedene Strategien verfolgt werden, um volle Souveränität, wirtschaftliche Unabhängigkeit und kulturelle Wiederbelebung zu erreichen. Ein gut koordinierter und vielschichtiger Ansatz ist notwendig, um die Strukturen des abessinischen Kolonialismus zu demontieren und den Weg für eine selbstbestimmte Zukunft des Oromo-Volkes zu ebnen. Eines der dringendsten Bedürfnisse im Kampf der Oromo ist die Konsolidierung der politischen Einheit unter den nationalistischen Kräften. Der Aufbau einer Einheitsfront, die verschiedene Ansätze zur Selbstbestimmung umfasst, darunter bewaffneter Widerstand, Diplomatie und Wahlbeteiligung, ist entscheidend. Wirtschaftliche Unabhängigkeit ist unerlässlich, um die Ketten der kolonialen Herrschaft zu sprengen. Oromia ist mit riesigen natürlichen Ressourcen ausgestattet, doch der Nutzen dieser Ressourcen floss in der Vergangenheit eher an den äthiopischen Staat und ausländische Konzerne als an das Oromo-Volk. Die Gründung und Stärkung von Finanzinstitutionen, Genossenschaften und Industrien im Besitz von Oromo
wird sicherstellen, dass der in Oromia erwirtschaftete Wohlstand der Bevölkerung zugutekommt. Die Entwicklung nachhaltiger landwirtschaftlicher Praktiken, Investitionen in Technologie und Infrastruktur und die Förderung von Handelsnetzwerken, die Oromo-Unternehmen priorisieren, werden die Selbstversorgung verbessern. Die Erhaltung und Förderung der Kultur und Identität der Oromo sind grundlegend für die Erreichung wahrer Souveränität. Der Ausbau der Afa'an-Oromo-Bildungsprogramme von der Grundschule bis zur Universität wird sicherstellen, dass zukünftige Generationen in ihrer Muttersprache und Geschichte unterrichtet werden. Die Wiederbelebung kultureller Praktiken der Oromo, einschließlich des Gada-Systems, der Irecha-Feiern und der einheimischen Konfliktlösungsmechanismen, wird den sozialen Zusammenhalt stärken und die nationale Identität festigen. Die Stärkung der Basisbewegungen, insbesondere der Kero-Bewegung, bleibt essentiell für den Widerstand gegen die Unterdrückung durch den äthiopischen Staat. Die Jugend der Oromo hat ihre Fähigkeit bewiesen, Millionen zu mobilisieren und politische Veränderungen zu bewirken. Die Stärkung ihrer Netzwerke, die Bereitstellung von Ressourcen und die Entwicklung von Strategien für nachhaltigen zivilen Ungehorsam werden den Einfluss des äthiopischen Staates auf Oromia schwächen. Die Zusammenarbeit mit internationalen Institutionen wie den Vereinten Nationen, der Afrikanischen Union und Menschenrechtsorganisationen ist notwendig, um die Weltöffentlichkeit auf den Kampf der Oromo aufmerksam zu machen. Die Dokumentation und Aufdeckung von Menschenrechtsverletzungen durch den äthiopischen Staat wird den internationalen Druck auf Rechenschaftspflicht und Reformen erhöhen. Die Oromo-Diaspora, die aufgrund von politischer Verfolgung und wirtschaftlicher Not über verschiedene Länder verstreut ist, hat sich zu einer entscheidenden Kraft im Kampf für die Freiheit und Gerechtigkeit der Oromo entwickelt. Obwohl geografisch von ihrer Heimat entfernt, engagiert sich die Diaspora weiterhin intensiv für die Sache durch Advocacy, Diplomatie, finanzielle Beiträge und kulturelle Erhaltung. Ihre gemeinsamen Bemühungen verstärken die Stimmen der Unterdrückten und erhalten die Widerstandsfähigkeit des Oromo-Volkes. Eine der wichtigsten Rollen der Oromo-Diaspora besteht darin, das globale Bewusstsein für die Unterdrückung des Oromo-Volkes zu schärfen. Durch organisierte Demonstrationen, Medienarbeit und Lobbyarbeit machen sie auf Themen wie staatlich geförderte Gewalt und Menschenrechtsverletzungen aufmerksam. In der Diaspora ansässige Advocacy-Organisationen arbeiten unermüdlich daran, politische Entscheidungsträger und internationale Organisationen über die anhaltenden Ungerechtigkeiten in Oromia zu informieren. Diese Bemühungen tragen dazu bei, einflussreiche Regierungen und globale Institutionen unter Druck zu setzen, das äthiopische Regime zur Rechenschaft zu ziehen. Darüber hinaus engagiert sich die Diaspora aktiv in diplomatischen Bemühungen, um Allianzen mit anderen unterdrückten Nationen und internationalen Akteuren zu schmieden, die mit ihrer Sache sympathisieren. Die finanziellen Beiträge der Oromo-Diaspora spielen eine entscheidende Rolle bei der Unterstützung der Freiheitsbewegung. Viele Oromo-Expatriates schicken Geld, um ihre Familien zu unterstützen, aber darüber hinaus finanzieren sie auch politische Organisationen und humanitäre Initiativen. Diese wirtschaftliche Unterstützung ermöglicht es Aktivisten vor Ort, ihren Widerstand fortzusetzen. Zusätzlich zur direkten finanziellen Hilfe investiert die Diaspora in Gemeindeentwicklungsprojekte, die die wirtschaftliche Selbstversorgung in Oromia fördern. Die Oromo-Diaspora spielt auch eine wichtige Rolle bei der Erhaltung und Förderung der Kultur, Sprache und Traditionen der Oromo. Das kulturelle Überleben ist entscheidend für den umfassenderen Kampf um Selbstbestimmung, da es ein starkes Gefühl der Identität und Einheit unter den Oromo fördert. Durch die Organisation von Irecha-Feiern und Sprachlernprogrammen stellt die Diaspora sicher, dass jüngere Generationen mit ihrem Erbe verbunden bleiben. Oromo-Medienplattformen dienen als wichtige Instrumente, um Fehlinformationen entgegenzuwirken und dem Kampf der Oromo eine Stimme zu geben. Oromo-Intellektuelle in der Diaspora spielen eine entscheidende Rolle bei der Gestaltung der ideologischen und strategischen Ausrichtung des Oromo-Freiheitskampfes. Befreit von den Beschränkungen durch repressive Regime, haben sie die Freiheit, Ideen zu formulieren und zum politischen Diskurs beizutragen,
ohne Angst vor Repressionen. Ihre Forschung und wissenschaftliche Arbeit liefern wertvolle Einblicke in historische Ungerechtigkeiten und Wege zur Selbstbestimmung. Durch akademische Publikationen und Konferenzen bieten sie fundierte Vorschläge zu Übergangsjustiz und demokratischer Regierungsführung. Über Advocacy und finanzielle Unterstützung hinaus beteiligt sich die Oromo-Diaspora aktiv an der Gestaltung und Planung eines souveränen Oromia. Intellektuelle und Aktivisten innerhalb der Diaspora tragen zum politischen Diskurs und zur strategischen Planung bei, die auf langfristige Lösungen für das Oromo-Volk abzielen. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass die Oromo-Diaspora eine unverzichtbare Kraft im Kampf für Freiheit und Souveränität ist. Ihre Advocacy-Bemühungen lenken die internationale Aufmerksamkeit auf die Notlage des Oromo-Volkes. Ihre wirtschaftlichen Beiträge unterstützen den Widerstand und ihre Initiativen zur Erhaltung der Kultur stärken die nationale Identität. Indem sie ihren kollektiven Einfluss über Grenzen hinweg nutzt, spielt die Oromo-Diaspora weiterhin eine entscheidende Rolle im Streben nach Gerechtigkeit und dauerhafter Freiheit für die Oromo-Nation. Der anhaltende Kampf des Oromo-Volkes ist ein Beweis für ihre Widerstandsfähigkeit angesichts von Kolonialismus und systematischer Unterdrückung. Die abessinische Kolonialherrschaft hat lange versucht, die Identität der Oromo zu unterdrücken, ihre Ressourcen auszubeuten und ihnen die Selbstbestimmung zu verweigern. Doch durch anhaltenden Widerstand, von den frühen Aufständen gegen Menelik II. Bis zur heutigen Kero-Bewegung, haben die Oromo immer wieder dafür gekämpft, ihre Rechte zurückzugewinnen und ihre politische Autonomie durchzusetzen. Trotz brutaler Repression, politischer Marginalisierung und wirtschaftlicher Ausbeutung haben die Oromo bedeutende Fortschritte erzielt. Die Wiederbelebung von Afaan Oromo als anerkannte Sprache und die zunehmende Sichtbarkeit der politischen Bewegungen der Oromo sind Meilensteine in diesem langen Kampf. Die Kero-Bewegung hat die Macht des organisierten Widerstands demonstriert und politische Veränderungen auf höchster Ebene der äthiopischen Regierung erzwungen. Diese Errungenschaften bleiben jedoch fragil, da der äthiopische Staat weiterhin Militärgewalt und systematische Repression einsetzt, um die Kontrolle über Oromia zu behalten. Der Weg zur wahren Befreiung der Oromo erfordert anhaltende Bemühungen an mehreren Fronten. Politische Einheit unter den Oromo-nationalistischen Gruppen ist unerlässlich für den Aufbau einer starken und koordinierten Bewegung. Die Rolle der Oromo-Diaspora bleibt entscheidend, um den Kampf auf internationaler Ebene zu verstärken. Durch Lobbyarbeit und finanzielle Beiträge lenkt die Diaspora weiterhin die weltweite Aufmerksamkeit auf die Notlage des Oromo-Volkes. Letztendlich geht es im Kampf der Oromo um die Wiedererlangung von Würde, Gerechtigkeit und Selbstbestimmung. Trotz anhaltender Herausforderungen sorgt der unerschütterliche Geist des Oromo-Volkes dafür, dass ihr Weg zur Freiheit weitergeht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn ihr dieses Video hilfreich fandet, gebt ihm doch einen Daumen nach oben. Und vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, um weitere aufschlussreiche Inhalte über den Kampf, die Geschichte und die Kultur der Oromo zu sehen.